Grüß euch und herzlich willkommen beim Servus Musikantenstammtisch, diesmal aus Aschau im Chiemgau. Ja, und die Bayern sind ja bekannt für e recht schön flotti Musi. Drin im Gasthof Brucker geht's eh schon rund. Jawohl, Conny, und aufspielen tut die Kapelle Josef Menzl, die Aufzugmusi, und singen tut der Seeleiten Dreigesang. Genau. Und der Ritschie hat mir in Graz versprochen, heut gehen wir tanzen, gell? Ach, Conny, du mit deinem Tanzen. Ja, vielleicht ein bissel später. Vorher schauen wir noch, was ganz typisch für Bayern ist und was ich musikalisch alles wissen muss. Genau. Ich bin gespannt. Grüß dich Gott, Frau Wirtin, schenk ein Glas Wein. Hol aus deinem Keller deinen besten Wein. Ich bin immer durstig, bin ein Musikant. Zieh mit der Gitarre durch das ganze Land. Pfiat di Gott, Frau Wirtin, ich muss wieder fort. Einen Musikanten zieht's von Ort zu Ort. Doch ich komme wieder, kehre bei dir ein. Schuld ist nur dein Busen und dein guter Wein. Sodala. Der perfekte Auftakt. Und Josef, das ist einmal kein Bölln, oder? Wie seid ihr auf die einmal zusammengekommen jetzt, ich mein da? Wie wir zusammengekommen sind? Ja. Ja, das waren die gemeinsamen Interessen wie das bayerische Brauwesen zum Beispiel und die altbayerische Blasmusik. Du, und dann hab ich gelesen, neben die Rolling Stones und Motörhead seid ihr die drittschönste Band. Wie meint ihr jetzt das? Wir haben jetzt auch schon Alter in den Knochen, mittlerweile 23 Jahre Rock'n'Roll machen wir jetzt auch eigentlich, ne? Da nagt der Zahn der Zeit ganz schön. Das ist halt einmal so, gell? Ich mein, die ständigen Touren und so weiter, ne? Und dann müssen wir in den zugigen Wirtshäuser auf den harten Bänk sitzen, das eiskalte Bier reinsaufen und die jungen Dirndl immer weghauen und so weiter. Das ist anstrengend. Das ist brutal. Das macht dich fertig. Das macht dich fertig. So, und das sieht man halt einfach irgendwann einmal, gell? Einfach gelebt, gell? Ja, das fette Schwein nicht da. Da hast du's nicht leicht als Musikant, das ist wirklich so. Es ist ein schweres Leben, brutal, wirklich. Brutal. Du, und wenn man jetzt auf ein Konzert von euch fährt, ihr seid ja nicht nur in Wirtshäusern, sondern auch auf große Bühnen, was kann man da erwarten? Was ist eure Mission? Also lebendig von der Bühne wieder runterkommen, ist Mission eins erst einmal. Und das Publikum ist da und dann wird ein Schalter umgelegt. Es brauchst nicht einmal einen Schalter umlegen. Das geht sofort los und steckt an und passt. Ob du willst oder nicht, du bist mit drin, das siehst du jetzt so. Da sind vielleicht welche dabei, die wollen gar nicht, aber die sind dann mit dabei. Wenn die Maschine läuft, dann läuft's. Und Singen ist ganz ein wichtiger Teil bei euch, oder? Ja, Singen ist zum ersten einmal das, du brauchst nicht so viel blasen, das ist ein bisschen Einteilung von Kraft und die spielen halt viel das gleiche Repertoire immer so weiter. Und ich suche mir halt irgendwie oft von Musikgruppen, die keiner mehr kennt oder wo keiner mehr spielt, irgendwelche lustigen Lieder, was weiß ich, die Gropfede Pinzgauerin zum Beispiel oder die Heut ist mei Alte gestorben oder so romantische Sachen halt. Oder Aldi, kauf mir ein Zipfelhaum und so, das spielt halt keiner, singt keiner. Oder, und das macht uns auch keiner nach und kann auch keiner und will auch keiner nachmachen. Also das ist also Ja, das ist jetzt einmal eine gute Vorlage.